Ja, meine sehr verehrten Damen und die Ihnen nachlaufen, ja. Ich heiße nicht nur Heinz Erhard, sondern Sie alle herzlich willkommen, nicht? Und nun sitzen Sie hier alle Cognac, nicht? Nee, rum sitzen Sie, rum. Ich bin wieder ein Schelm heute, nicht? Ja, und nachdem ich mich hier versammelt habe, möchte ich zunächst etwas fallen lassen. Und zwar die Bemerkung, dass es leichter ist, den Mund zu halten als eine Rede. Aber es wandelt mich die Lust an, Ihnen dafür zu danken, dass Sie sich hier teils nieder, teils herabgelassen haben, um das gelassen an sich vorüberziehen zu lassen, was Rhein-Main-TV den Abend über vom Stapel zu lassen die Stirn hat. Ja, die könnten es ja auch lassen, ne? Nee, aber lassen wir das. Ei, und ja, schauen Sie mich nicht so an, gnädige Frau, nicht? Ich habe die deutsche Sprache nicht erfunden, nicht? Ich bin nicht der Duden, nicht? Obwohl meine Frau ständig zu mir sagt, quatsch nicht so dämlich, was weiß Duden, nicht? Drum noch ein Gedicht, der Winter. Wenn Blätter von den Bäumen stürzen, die Tage täglich sich verkürzen, wenn Amsel, Drosseln, Fink und Meisen die Koffer packen und verreisen, wenn all die Maden, Motten, Mücken, die wir vergaßen zu zerdrücken, von selber sterben, dann glaub mir, es steht der Winter vor der Tür. Ich lass ihn stehen, ich spiel ihm einen Possen, ich hab die Tür verriegelt und gut abgeschlossen, er kann nicht rein, ich hab ihn angeschmiert. Nun steht der Winter vor der Tür und friert, nicht? Ja. Ich heiße nicht nur Heinz Erhard, sondern auch alle vier Kandidatinnen hier im Saalbau willkommen, nicht? Ja, ich wollte eigentlich durch mein Erscheinen gar nicht erst herkommen, weil ich so scheu von Hause aus bin, nicht? Aber der Oberbürgermeister hier hat zu mir gesagt, Heinz, leg alles von dir, was dich hust, nicht? Nee, Hemd, hat er gesagt. Ich wusste, irgend so ein Kleidungsstück war's, ne? Und ich saus also diese Piste da runter und da ruft sie mir noch nach. Hallo Heinz, Hals- und Beinbruch. Ja, nur bin ich ja nicht hier, nicht? Ich brech mir nicht das, was die da oben will. Nee, hab ich mir einen Arm gebrochen. Ich brach nicht nur einen Arm, sondern auch einen Urlaub ab und jetzt bin ich hier, nicht? Ja. Nee, ich sagen Sie mal, Herr Scheich, eine Frage rein philosophischer Nuancierung. Sie haben doch sicher viele Frauen, was? Ja, sagt er, es läppert sich so zusammen, nicht? Nur wollte ich ja meine Schulbildung an Mann bringen, nicht? Ich war immerhin 10 Jahre in der Sechsta. Ja, ich habe dann geheiratet. Die Lehrerin. Und ich sage, sagen Sie mal, Herr Scheich, wenn man so viele Frauen hat, das nennt man doch Polygam, nicht? Ja, sagt er, im Gegensatz zu einer Frau, das nennt man monoton. Noch ein Gedicht. Es gibt Gerüchte, dass Hülsenfrüchte in Mengen genommen nicht gut bekommen. Das macht doch nichts, ich finde das fein. Warum soll man nicht auch mal ein Playboy sein? Ja. Nee, da. Nee, haben wir heute gar nicht hier, nicht? Eine Jungfrau tritt hinaus in die Nacht und ruft in die tosenden Winde hinaus. Ja, das ist ein Sauwetter, jetzt bleibe ich zu Hause. Jetzt singe ich muss das laut Vertrag, nicht? Also, das ist das Lied, fährt der alte Lord fort, fährt er nur im... Ah, Sie kennen das Lied, nicht? Ja. Bitte sehr, Herr Kapellmeister, betasten Sie mich. Fährt der alte Lord fort, fährt er nur im fort. Und die gute Misses gibt ihm ein paar Kisses. Wenn er dann so flitzt, nicht? Er ganz verschmitzt. Fährt der liebe gute alte Lord fort,
fährt er natürlich nur im Fort. Und die liebe gute alte Misses gibt ihm Hintersöhnchen ein Vergisses. Wenn er dann so flitzig, lacht er ganz verschmitzt. Denn er fährt heut zu der Elli hin nach Hennifeng und trinkt hemmungslos den Fruchtsaft mit der Elli-Ex. Und dann unterwegs, nicht, was soll sein, nicht? Autounfall, Blechschaden, Auto kaputt, fahr nie mehr im Fort. Bleib bei meiner Misses, gib ihr ein paar Kisses, ich fahr nicht mehr aus. Und bleib jetzt zu Haus, bis auf weiteres bleib ich zu Haus, das Auto ist ja kaputt, ich kann hier nicht mehr rausfahren, also bleib ich bei meiner Olle, was soll ich denn sonst machen, bleib ich halt bei meiner Olle.